Hallo meine Lieben, ich bin's wieder, eure Crazy Silvia und ich habe hier ein abgekettetes Strickstück für euch, denn ich möchte euch heute zeigen, wie das Abketten mit einem Umschlag geht. Warum mit einem Umschlag? Naja, damit wir das Ganze schön elastisch bekommen. Ihr seht, wie elastisch das ist. Damit die Kante auch elastisch wird, ohne hier oben riesige Maschen zu bilden, hast du mehrere Möglichkeiten. Eine davon ist eben ein zusätzlicher Umschlag zu jeder Masche, der dafür sorgt, dass hier mehr Material in der Kante ist, und mehr Material in der Kante heißt elastischer Abschluss. So, wie das geht, das zeige ich euch natürlich jetzt. So, zum Abketten habe ich euch hier natürlich mal was vorbereitet, und zwar habe ich hier am Anfang immer ein paar Rippen, dann habe ich hier ein Stück glatt rechts, dann ein Stück glatt längs und am Ende ein paar Rippen, denn das Abketten mit Umschlag wird pro Masche ein bisschen anders gemacht und das zeige ich euch natürlich. Also wir stricken die erste Masche einfach rechts. So, jetzt kommt die zweite Masche. Die zweite Masche ist eine linke Masche. Wenn ich eine linke Masche abketten möchte, mache ich einen ganz normalen Umschlag auf die Nadel. Also wir haben hier den ganz klassischen Umschlag von vorne nach hinten auf der Nadel. Dann stricke ich die Masche links. Jetzt habe ich hier Masche, Umschlag, Masche. Und jetzt ziehe ich den Umschlag mit der Masche, also ich gehe hier rein und ziehe den Umschlag mit der Masche über diese Masche drüber weg und habe jetzt meine erste Masche mit dem Umschlag abgekettet. Jetzt guckt uns eine rechte Masche an. Für eine rechte Masche machen wir einen Rückwärtsumschlag. Dazu legen wir den Faden von hinten nach vorne über die Nadel. Also ganz wichtig, von hinten nach vorne. Jetzt kann ich die rechte Masche stricken. Jetzt haut der uns nämlich auch nicht ab. So. Und jetzt habe ich hier wieder Masche, Umschlag, Masche. Und ihr seht, dadurch, dass der Umschlag jetzt andersrum liegt, komme ich auch hier gut rein und nehme mir wieder den Umschlag und die erste Masche auf die Nadel und ziehe das jetzt über die zwei Maschen drüber. So, hier kommt wieder eine linke, dann machen wir wieder normalen Umschlag, also von vorne nach hinten, Masche links stricken und die beiden überziehen. Und hier kommen mehrere Maschen rechts und dann machen wir auch hier immer schön unseren Rückwärtsumschlag, Masche abstricken. Und wenn ihr das jetzt hier nicht beispielsweise so zusammen übergezogen bekommt, so, dann könnt ihr das auch nacheinander machen. Das heißt, ihr könnt auch zuerst den Umschlag überziehen und dann die Masche überziehen. Das geht natürlich auch. Also wenn euch das mit den zwei gleichzeitig zu kompliziert ist, dann zieht ihr das einfach nacheinander übrig. Dann geht euch da hinten vielleicht die Masche nicht so schnell flöten. Ne? Also ihr seht, das funktioniert auch so wirklich ganz gut. Ich mache es natürlich lieber immer in einem Aufwasch. So. Im Endergebnis ist das total das gleiche. Jetzt kommen hier ein paar linke Maschen und die ketten wir natürlich auch dann mit dem normalen Umschlag ab, der also von vorne nach hinten geht. So. Und wenn ich mehrere linke nebeneinander habe, dann nehme ich natürlich auch immer den normalen Umschlag. Also merke, immer vor einer linken Masche, egal wie viel das sind, macht ihr einen normalen Umschlag. So, da ist mir die gerade flöten gegangen, der Umschlag. Immer neben einer rechten Masche macht ihr einen Rückwärtsumschlag. So, hier kann ich das natürlich, komm her, so ist das, wenn man nicht aufpasst. Hier kann ich das natürlich auch
nacheinander machen, wenn ich möchte. Das funktioniert in jedem Fall. Ich mag es immer, das direkt überzuziehen. Und bei Rippen wechseln wir natürlich immer ab. Das heißt, rechte Masche Rückwärtsumschlag, linke Masche normaler Umschlag, rechte Masche Rückwärtsumschlag, so, und linke Masche normaler Umschlag. Und jetzt haben wir hier unsere Maschen schon abgekettet und jetzt am Ende mache ich hier einfach nur noch eine extra Schlaufe. So. Und dann kann ich das Ganze natürlich auch direkt abschneiden. Ich benutze übrigens gerne diese Fadenschneider. Und dann ziehe ich das durch. So, und jetzt seht ihr, dadurch, dass wir hier die Umschläge gemacht haben, gibt das als erstes eine schöne Kante. Hier hinten ist das so ein extra Zöpfchen, was da lang läuft, bei den linken. Und wenn ich das ziehe, seht ihr auch, dass das wirklich wunderbar elastisch ist. Das liegt daran, dass wir einfach durch den Umschlag hier mehr Material in die Kante gebracht haben und dadurch wird die elastischer. So, ich hoffe, mein kleines Video hat euch gefallen. Wenn dem so ist, lasst doch ein Däumchen nach oben da. Empfehlt mich gerne eurer besten Freundin und auch der nicht besten Freundin. Und dann freue ich mich, wenn wir uns im nächsten Video wiedersehen.